Einst hatte ein Rabe von einem Fenster ein Stück Käse geraubt. Ein Fuchs erblickte ihn, der hoch oben auf einem Baum saß und sich über den Käse freute und sagte: Oh Rabe, niemand ist so schön, wie du es bist. Sieh den Schmuck deines Körpers und den Glanz deiner Federn. Wenn du eine Stimme hättest, wärst du der schönste Vogel. Ja. Der Rabe aber, der die schmeichelnden Worte des Fuchses gehört hatte, wünschte, weil er dumm war, seine Stimme hören zu lassen und ließ den Käse aus dem Schnabel fallen. Der Fuchs raubte ihn gierig mit seinen Zähnen. Dann lachte er den dummen Raben aus.